mit ein paar Unterbrechungen. Fluss ist die Zeit im Gefälle, so fällt sie durch unser Leben, stoßend die vielen, wenige hebend, und sieht nicht, was einzeln wartet im Keller. Kinder gedrängte, um Licht und um Nahrung, Frauen mit blutig geschlagenen Brauen, vor ihren Tränen schamvoll die eigenen Hände, sehen sie bereits ihre Söhne ebenfalls prügeln und sehen die Töchter verschlagen, durch Betrug sich schützen und vor den Männern ihrer eigenen die nächsten Kinder. Dona eis aeternam, doch ist keiner, der sie uns gäbe. Drohung, nicht Trost, ist die Auferstehung im Fleische, dem Kranken. Tröster ist nicht Erlöser und ist auch nicht trauernd Aussicht auf Gerechtigkeit. Wir schwinden dahin, uns reicht sich die Brust ganz vergebens, hat die Not sie organisch dörr werden lassen und hängt nun erschlafft auf den heulenden Säugling. Nein, ein Gott ist nicht, noch wären Götter, den Schmerz dir auszugleichen. Niemand kann helfen, noch dass er's wollte. Mensch nicht, nicht Schicksal. In Bios bist du und Wirtschaft geworfen. Mächte, andere wirken, nicht blind, sondern wissend und dennoch selber getrieben, mitgetrieben im Zeitfluss und strömt uns vorwärts mit allem anderen. So lebt man und stirbt man, genussvoll oder in Darbnis, niemanden schert es. Wir aber, manche, viele waren's nicht, erhoben uns dennoch, wer es wagt, mit Gewehren. Andere konnten das, wollten's auch nicht, oder niedergebeugte, wunde, verhärmte, erfassen kaum, dass sie's müssten. Schuldlos selber Schuld auf sich nehmen, sondern schuldig bleiben, schuldlos sie und beten zu dir, der nicht ist, noch sein wird, jemals, und haben keinen himmlischen, keinen irdischen Tröster. So verfallen sind sie sich selbst noch. Sing denen.